Das sind ja Sekten nicht. Die sind immer identifiziert auch mit sich selber. Jesus und. Ja, oder Gesetzlichkeit oder Sabbat halten. Da wehren wir uns gegen. Aber wenn Jesus das Zentrum ist, das Herz füllt, allein der Name Jesu ist wichtig. Wenn einer wirklich mit Jesus identifiziert ist. Und da erweitert der Herr Jesus ihnen den Horizont. Sein Wirkungskreis oder der Wirkungskreis unseres Herrn geht über ihren Wirkungskreis hinaus. Es gibt auch andere, die dem Herrn dienen. Entscheidend ist der Name Jesu und dass man ihn im Zentrum hat. Also ich erinnere mich noch sehr gut daran, als meine Frau und ich, wir waren gerade bekehrt, vielleicht ein halbes Jahr oder ja ein bisschen länger. Und wir hatten uns dann sehr interessiert für Missionsarbeit, Bibelschule und so weiter und so fort. Und schlussendlich bekamen wir dann auch den Kontakt zum Missionswerk Mitternachtsruf und dass die eben auch eine Bibelschule haben in Montevideo etc. Und dann haben wir Rat gesucht. Wir hatten dann eine große Last dafür und wir haben dann Menschen gefragt, Brüder und Schwestern, ältere Geschwister gefragt, wir würden gerne in den Missionsdienst einsteigen. Und die haben gesagt, ja, das ist ja wunderbar, da freuen wir uns aber drüber. Wo wollt ihr dann hin? Und dann haben wir gesagt, ja, zum Missionswerk Mitternachtsruf. Und dann ging Nee, also da müsst ihr aufpassen, das würde ich nicht machen. Die haben so einen Israel-Tick und so weiter und die übertreiben das da so ein bisschen. Und dann haben wir andere gefragt, die haben ähnlich reagiert und wir wurden ganz unsicher. Es gab aber auch solche, die sehr für den Mitternachtsruf gewesen sind. Und heute, viele Jahrzehnte mittlerweile, in denen wir im Missionswerk Mitternachtsruf sind, können wir nur sagen, vielen Dank, Herr, dass wir diesen Weg gehen durften, einschlagen durften. Wir sind dankbar, hast du uns gehalten, geführt und geleitet, dass wir hier Mitarbeiter sein dürfen. Seht ihr, das ist die große Not in den Gemeinden, in christlichen Kongregationen oder Vereinen. Ja, man stellt immer sich selber als die absolute Meinung dar. Und wenn jetzt jemand durchaus Christ ist, also wiedergeboren ist und die Bibel lieb hat und die Bibel als Zentrum hat und Jesus Christus als Zentrum hat, aber er kommt vielleicht aus einer anderen Kongregation, er lehrt vielleicht die Kindertaufe statt die Großtaufe oder andere machen es umgekehrt. Oder er ist Calvinist oder er glaubt, die Entrückung findet gar nicht statt oder am Ende oder er hat eine Last für Israel oder auch nicht. Und er sieht so manche Nebensächlichkeiten, die nicht heilsentscheidend sind, anders, so werden sie doch oft auch ausgeklammert. Heilsentscheidende Dinge, das ist ganz klar. Wir glauben an die Jungfrauengeburt Jesu. Wir glauben an den Tod und die Auferstehung Jesu. Wir glauben an die ganze Bibel als das heilige Wort Gottes. Ja? Wir glauben an die Auferstehung, an die Erlösung, dass Jesus Christus allein der Weg, die Wahrheit und das Leben ist, etc., etc. Aber, dazwischen gibt es Dinge, da ist man nun mal anderer Meinung. Und ich darf Ihnen das offen sagen, ich habe etliche Brüder, ich nenne sie jetzt nicht bei Namen, die Dinge anders sehen als ich, die aus anderen Kongregationen kommen, die andere Arbeitsmethoden haben, die andere Lasten vertreten, aber ich bete für sie. Ich bete namentlich für die. Ich sage, erhalte sie. Das sind Kämpfer, das sind Streiter Jesu Christi. Erweitere ihnen die Grenzen. Auch wenn wir nicht in allem das Heu, wie wir so sagen, auf derselben Bühne haben. Das war das Problem der Jünger. Das war das Problem der Apostel unseres Herrn Jesus Christus. Sie hatten eine falsche Einstellung, oder darf ich sagen, eine nicht ganz richtige Einstellung. Und ich glaube, die waren überrascht, dass Jesus da nicht mitgemacht hat. Es heißt ja, Vers 38, Johannes sprach zu ihm, Lehrer, wir sahen jemand, der uns nicht nachfolgt, Dämonen austreiben in deinem Namen und wir wehrten ihm, weil er uns nicht nachfolgte. Was war denn hier die falsche Einstellung?
Sie stellten ihre Persönlichkeit, ihre Meinung, ihre Erkenntnis über den Namen des Herrn Jesus Christus. Sie müssen mal lesen, wie oft hier der Name unseres Herrn Jesus Christus vorkommt. Wir sahen jemand, der uns nicht nachfolgt. Und dabei klammern sie Jesus aus. Der uns nicht nachfolgt, Dämonen austreiben in deinem Namen. Und wir wehrten ihm, weil, das Argument, er uns nicht nachfolgt. Er ist nicht so wie wir. Er arbeitet anders. Er hat eine andere Methode, er hat andere Lasten, vielleicht ein anderer Sprachgebrauch. Sie sehen sich als Kriterium und entscheidende Grundlage. Und wir wissen alle, eine falsche Einstellung verleitet nicht selten zu falschen Entscheidungen. Es wird gar nicht erwähnt, das ist ja interessant, in diesem Text, wer dieser Mann überhaupt war, wo der herkam. Es ist nicht mal sicher, dass dieser Mann zu der großen Schar gehörte, die als Jünger Jesu bezeichnet werden. Sagen wir, zu den 70 oder darüber hinaus gab es ja noch viel mehr. Das wird nicht erwähnt. Aber eins ist klar, der Mann hatte Erfolg. Der trieb Dämonen aus. Ich weiß nicht, ob da ein bisschen so der Neid auch mitgespielt hat. Ein bisschen die Eifersucht vielleicht auch. Das kann ja bei uns auch manchmal so der Fall sein, ja? Warum? Der Mann hatte Erfolg und trieb Dämonen aus. Und da gab es einmal einen Moment, da haben 9 Jünger versucht, einen Dämonen auszutreiben und haben es nicht geschafft. Als Jesus mit 3 seinen Jüngern auf dem Berg der Verklärung war und nachher wieder von dem Berg runterkam und ins Tal, und da kam ein Vater mit seinem besessenen Jungen oder Kind und sagt, Herr, der fällt ins Feuer und der ist besessen und so. Und ich sagte es deinen Jüngern, dass sie ihn austreiben, und sie konnten es nicht. Die 9 engsten Apostel unseres Herrn. Und der konnte es. Aber er muss mit uns sein. Er muss die gleiche Sichtweise haben. Eins ist weiter klar, dieser Mann, sonst hätte er nicht diesen Erfolg gehabt und sonst hätte Jesus ihn nicht bestätigt. Der Mann war kein Exorzist, er war kein falscher Apostel, kein falscher Jünger. Er war kein Sektenguru. Er war offensichtlich ein an Jesus Christus gläubiger Mann, der eine persönliche Beziehung hatte zu Jesus. Und darauf kommt es an. Nicht, ist er jetzt das oder ist er jetzt das oder ist er ein bisschen charismatisch oder ist er ein bisschen lutherisch oder ist er ein bisschen so oder ein bisschen so. Das Internet ist voll von solchen Streitigkeiten und Kämpfen, wie durchaus tiefgläubige Menschen, die das Wort Gottes verkündigen, verunglimpft werden, öffentlich verunglimpft werden und hingestellt werden sogar als Irrlehrer. Dabei sind das gar keine Irrlehrer. Sie haben nur eine etwas andere Meinung in gewissen Punkten. Was sagt uns die Bibel in Römer 14,4? Wer bist du, der du einen anderen Hausknecht richtest? Er steht oder fällt seinem eigenen Herrn. Er wird aber aufrecht gehalten werden, denn der Herr vermag ihn wohl aufrecht zu erhalten. Wisst ihr, es geht mir hier jetzt bei dieser Darlegung oder Auslegung nicht darum, jetzt die liberale Theologie gut zu heißen oder die extreme Gesetzlichkeit. Das nicht. Da müssen wir uns zur Wehr setzen. Oder wirkliche Sektiererei. Ja? Oder wo fundamentale Dinge der Bibel
angegriffen werden, wo man sagt, Jesus und, um gerettet zu werden. Ja? Da müssen wir einen Riegel vorschieben. Das müssen wir auch öffentlich sagen. Da müssen wir auch gegen ankämpfen. Ja? Als Apologeten, oder? Da müssen wir uns auf die Hinterbeine stellen und sagen, das geht so nicht. Nur Jesus. Aber das hat dieser Mann offensichtlich getan. Er trieb in deinem Namen Dämonen aus. Aber er war nicht mit uns. Er war kein Baptist. Er war kein Mitternachtsrufer. Und Jesus reagiert ganz anders. Ich denke, die waren ganz schön überrascht, die Jünger. Können wir uns das vorstellen, so zwischen den Zeilen vielleicht, ja? Wenn die da hier sagen, Vers 39, das gesagt haben und Jesus dann die Antwort gibt. Jesus aber sprach, wehrt ihm nicht. Das ist ja unheimlich. Denn ich kann mir vorstellen, dass die waren so richtig so ein bisschen stolz und jetzt wollen wir uns doch mal ein bisschen einschmeicheln, wie sehr wir mit unserem Herrn sind, ja. Und dann kommen sie an und dann sagen sie, oh Herr, wir sahen da jemand Dämonen austreiben in deinem Namen, aber der folgt uns gar nicht nach. Da haben wir ihm gewehrt. War doch toll, ne? Haben wir doch richtig gemacht, oder nicht? Und jetzt kriegen sie die Antwort. Wehrt ihm nicht. Was? Wehrt ihm nicht. Denn niemand wird ein Wunderwerk in meinem Namen tun und bald darauf übel von mir reden können. Denn wer nicht gegen uns ist, ist für uns. Jesus sieht viel tiefer und urteilt ganz anders. Das ist ja oft so bei ihm gewesen. Allein der Name Jesu ist wichtig. Wenn einer wirklich mit Jesus identifiziert ist, das sind ja Sekten nicht. Die sind immer identifiziert auch mit sich selber. Jesus und. Ja, oder Gesetzlichkeit oder Sabbat halten. Ja, nein, da wehren wir uns gegen. Aber wenn Jesus das Zentrum ist, das Herz füllt, und da erweitert der Herr Jesus ihnen den Horizont. Sein Wirkungskreis oder der Wirkungskreis unseres Herrn geht über ihren Wirkungskreis hinaus. Es gibt auch andere, die dem Herrn dienen. Entscheidend ist der Name Jesu und dass man ihn im Zentrum hat. Johannes 13,20, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, wer aufnimmt, wer irgend ich senden werde, nimmt mich auf. Wer aber mich aufnimmt, nimmt den auf, der mich gesandt hat. Manchmal denke ich, wir brauchen einen weiteren Horizont. Vielleicht auch manchmal Flexibilität, geistliche Flexibilität, nicht ungeistlich. Ich sage es immer wieder, dass ich nicht falsch verstanden werde. Fundamentale Dinge der Bibel. Da treten wir gegen auf. Sie klammern Jesus aus und sagen, er folgt nicht uns. Und nun bindet Jesus sich mit ein und betont, er folgt nicht uns. Und ihr habt mich gar nicht mit eingeklammert. Jetzt sag ich euch mal was. Denn wer nicht gegen uns ist, ich bin dabei, dann könnt ihr sagen, wer nicht gegen uns ist. Aber nicht, wenn er mich ausklammert. Das wahre Uns besteht eben in dieser engen Gemeinschaft und Beziehung. Offensichtlich, ich sage es nochmal, offensichtlich hatte der Mann genügend Glauben, ja? Sonst hätte er keine Dämonen austreiben können in dem Namen des Herrn Jesus Christus. Das spricht doch eindeutig für ihn, weil es gab ja mal eine konträre Geschichte. Ich habe die heute Morgen zufällig, aber nicht zufällig, also es war einfach in meiner fortlaufenden Bibellese, kam ich an Apostelgeschichte 19. Und da habe ich es gelesen, viele von Ihnen werden das kennen, ist fast eine humorvolle Geschichte, aber sehr ernst. Sehr ernst, aber man muss ein bisschen schmunzeln, wenn man das liest.
weil da heißt es Apostelgeschichte 19, 13 bis 16, aber auch einige von den umherziehenden jüdischen Beschwörern unternahmen es, über die böse Geister hatten, den Namen des Herrn Jesus anzurufen, indem sie sagten, ich beschwöre euch bei dem Jesus, den Paulus predigt. Es waren aber 7 Söhne eines gewissen jüdischen Hohenpriesters Kefa, die dies taten. Der böse Geist aber antwortete und sprach zu ihnen, Jesus zwar kenne ich und von Paulus weiß ich. Ihr aber, wer seid ihr? Und der Mensch, in dem der böse Geist war, sprang auf sie los und bemächtigte sich beider ihrer und überwältigte sie, sodass sie nackt und verwundet aus ihrem Haus flohen. Die hatten keine eigenständige Beziehung zu Jesus. Da muss man sich wehren. Die haben gesagt, wir beschwören euch bei dem Jesus, den Paulus verkündigt. Weil sie keine eigenständige Identifikation mit unserem Herrn Jesus Christus hatten. Und da ging der Schuss hinten los. Da war keine Vollmacht. Bei unserem Mann aber hier im Markus Evangelium 9 sah das ganz anders aus. Er hatte Vollmacht, weil er an Jesus Christus glaubte, aber eben offensichtlich anders handelte, als die Jünger es sich vorstellten. Der Herr Jesus sagt in Vers 40, denn wer nicht gegen uns ist, ist für uns. Darauf kommt es an. Im Matthäus-Evangelium sagt der Herr etwas anderes. Da gibt es die Stelle im Matthäus Kapitel 12, Vers 30. Wer nicht mit mir ist, ist gegen mich. Genau das Gegenteil. Und wer nicht mit mir sammelt, zerstreut. Also genau andersrum. Jesus, um ihn geht's. Was tue ich mit ihm im Zentrum, in meines Lebens? Wir können religiöse Dinge tun und uns verausgaben, aber Jesus ausklammern oder gar nicht im Zentrum unseres Lebens haben und dann funktioniert das nicht. Und das ist meines Erachtens auch bei Sekten und so weiter und bei wirklich falschen Lehren so der Fall. Und da wird mehr zerstreut, kaputt gemacht als geheilt. Ich meine, das war bei den religiösen Führern damals so, ja, die Oberschicht, die religiöse Oberschicht in Jerusalem hauptsächlich, die waren eben, die sind auch damit gemeint, die waren gegen Jesus, die haben ihn verraten, die haben ihn verkauft, die haben ihn beschuldigt, die haben ihn schlussendlich ans Kreuz gebracht und das ganze Volk hat darunter gelitten. Das ganze Volk ist sozusagen zerstreut geworden. Das war die Situation. Und wir werden immer wieder aufgerufen, Jesus im Zentrum zu haben, sein Wort im Zentrum zu haben, seine Lehre im Zentrum zu haben, wirklich, und zusammenzustehen. Und dann wirkt sich die Kraft des Herrn aus. Ich lese das gerade, wie gesagt, in der Apostelgeschichte immer wieder, wenn die Jünger oder die erste Gemeinde zusammenstand und da heißt es, und die Kraft des Wortes Gottes wurde mächtig. Darum Hauptsache Jesus, Vers 41, denn wer irgend euch einen Becher Wasser zu trinken gibt in meinem Namen, weil ihr Christus angehört. Seht ihr wieder, Christus, immer Christus, sein Name, mein Name, ihr Christus angehört. Darum geht's. Wahrlich, ich sage euch, er wird seinen Lohn nicht verlieren. Ich habe mir gedacht, komisch, warum jetzt dieser Vergleich? Passt der überhaupt da in diesen Kontext? Natürlich passt er, ist ja schließlich von unserem Herrn gegeben, ja, und die Kraft seines Geistes. Aber der Herr bringt hier, das kann man schon sagen, ja, offensichtlich einen überraschenden Vergleich. Er sagt, was jemand in meinem Namen tut, und wenn es noch so unbedeutend scheint, wird belohnt werden. Er muss nicht nur oder große Dinge tun, um Dämonen auszutreiben. Was Großartiges, Herrliches, Kraftvolles. Nein.
wenn er dich stützt, wenn du gehst, wenn er dir ein Glas Wasser bringt, um dich zu stärken, ist das genau das Gleiche. Was ist schon ein Becher Wasser gegenüber einer Dämonenaustreibung? Aber wer zu anderen aufrichtigen Christen steht, sie akzeptiert, sie unterstützt und nicht immer nur gegen sie wettert und sie schlecht macht und darüber streitet und gegen sie handelt. Wer anderen Christen begegnet in Liebe und in Akzeptanz, im gegebenen geistlichen Maß, der wird belohnt. Das ist die Kraft Jesu Christi. Und ich habe das mal hier geschaut. Ja, also Kolosser, vielleicht darf ich das noch lesen, Kolosser 3,17. Und alles, was immer ihr tut, im Wort oder im Werk, alles tut im Namen des Herrn Jesus. Dank sagen Gott dem Vater durch ihn. 4-mal, eigentlich müsste man, ich habe das jetzt nicht gemacht, weil mein Text geht von Markus 9, 38 bis 41, aber eigentlich gehörte, ja, Vers 37 auch noch dazu, kann man sagen. Und seht einmal, 4-mal ist in diesem Gesamtabschnitt ab Vers 37 von der Wichtigkeit des Namens Jesu Christi die Rede. Erstens, Markus 9, 37. Wer irgendeins von solchen Kindern aufnimmt, in meinem Namen, nimmt mich auf. Jeder, und sei er noch so gering, darf willkommen geheißen werden in seinem Namen. Zweitens, Vers 38. Wir sahen jemand, der uns nicht nachfolgt, Dämonen austreiben in deinem Namen. Jeder, der sich mit seinem Namen in dir identifiziert, hat Vollmacht. Ich lese das auch gerade in der Apostelgeschichte, wie oft das vorkommt. In dem Namen des Herrn Jesus Christus, in dem Namen Jesu. Wir verkündigen euch das Evangelium in dem Namen Jesu. Vers 39. Wehrt ihm nicht, denn niemand wird ein Wunderwerk in meinem Namen tun und bald darauf übel von mir reden zu können. Jedes Werk in seinem Namen getan ist anerkennungswert, würdig bei Gott. Und schließlich, denn wer irgend euch einen Becher Wasser zu trinken gibt, in meinem Namen, jeder noch so geringe Dienst in seinem Namen hat Ewigkeitswert. Und darum geht es heute Abend, dass wir uns das wirklich auch merken. Ich sage es noch einmal, vorsichtshalber. Ja, es geht hier nicht um Irrlehren, aber es geht um Menschen, die auch Jesus lieb haben und die auch Jesus im Zentrum haben und die die Bibel lieben und die Bibel auslegen nach bestem Wissen und Gewissen. Und auch danach leben, aber vielleicht eine andere Methodik haben. Ja? Da gibt es Methodisten, da gibt es Baptisten, die die Taufe so hoch stellen. Ja? Andere wieder nicht so. Da gibt es welche, die arbeiten nur mit Kindern. Was heißt hier nur? Ist ja schließlich wichtig, ganz wichtig. Aber andere arbeiten, vielleicht nur mit älteren Menschen, Seniorenzentrum. Andere legen Wert auf biblische Prophetie und das Evangelium. Ja, es wird doch alles gebraucht. Wird doch alles gebraucht. Gott gebraucht doch alles zusammen in seiner großen Heilskette zur Ehre seines Sohnes Jesus Christus. Darum beten wir für andere auch. Für andere Menschen, Frauen und Männer, die Jesus lieb haben. Amen.